Ballade einer alten Seele in einem alten Leib. Längst vergangene Zeiten möchte Gehör ich mir verschaffen, als jung mein Leib, als schwarz mein Haar, als jedem geilen Mann es wichtig war, mich zu begaffen, ich aber reizte mit meinem Bette, denn die, die dorthin durften, waren ihr rar. Ich weiß noch, als wäre es gestern erst gewesen, wie das Alabasterweiß meiner nackten Schultern rief, wie mein rabenschwarzes Haar so dunkel, ja so erlesen, meine Liebesdollen freier wild und immer wilder werden ließ. Und meine feuchten Lippen, die zum Küssen sich so oft verstiegen, und Stellen fanden bei dem Männerback in meinem Bett, dass jene, wenn sie morgens dem Liebesnest entstiegen, die Küsse und die Bisse verspürten bis an ihr Skelett. So manchen Liebestrank habe ich vergoren, das Wissen hat meine Ahnen mich gelehrt, dass selbst der Schüchternste unter den Pastoren nach solchem Trank nur mich alleine hat begehrt. Hingeschmolzen sind die Reize, verwelkt die Haut, das Haar, der Sinn, keiner mehr da, für den Geschenke ich noch spreize. Der ganze Liebreiz ist dahin, vom kleinsten Zeh bis übers Kinn. Und doch findet in so manchen Nächten ein göttlicher Boll ganz tief in meine Träume hin. Schöner als in jenen Träumen war es in keiner der Walpurgisnächte. Und so hatte doch jede Stunde meines Lebens einen frohen Sinn.